herzlich willkommen zu meinem zweiten Vlog hier auf meinem Kanal. Im Voraus schon mal für die Leute, die jetzt nicht wissen, was ich hier mache. Also ich werde mich nicht persönlich zeigen, sondern ich zeige euch hier Sachen, die ich jetzt gekauft habe. Siehe heute den Subwoofer. Und ja, auf jeden Fall nach der CeBIT 2017, also nächsten Monat, werde ich ein paar neue Sachen kaufen und werde die dann halt so vorstellen, euch zeigen. So, ja, ihr seht jetzt vor euch ein Paket. Ja, da drin ist jetzt ein Subwoofer, den werde ich gleich auspacken und euch zeigen. Das heißt, wir sehen uns gleich wieder. Also, bis dahin. Ciao. So, ich bin jetzt wieder da. Ich habe den Subwoofer ausgepackt, wie man hier vorne sieht. Ich habe ihn jetzt mal so auf den Rücken gelegt, damit ich das euch hier nachher zeigen kann. Auf jeden Fall, es war einmal hier die Anleitung mit dabei. Dann irgendein AUX-Kabel oder was auch immer für den Subwoofer. Und einmal natürlich das Stromkabel. Kommen wir mal zu den Daten. Wenn nochmal wieder zoomt, so. Ja, wir haben hier einmal den Magnat 201A. Es ist so ein Tieftöner, also Subwoofer, für die Leute, die es nicht kennen, ne? Einfach nur der macht eigentlich nur hier den Bass. Auf jeden Fall, er hat eine Breite von 265 mm, also Breite. Dann die Höhe von 36,5 cm, haben wir das hier. Und dann die Tiefe von 34,5, also nach unten. So, mir ist eben gerade noch eingefallen, ich habe fast vergessen hier noch die anderen zwei Subwoofer vorzustellen. Also ich weiß gerade nicht die Artikelnummern, beziehungsweise die Namen. Okay, hier steht es. Aber auf jeden Fall hier ein Subwoofer von Red Star. Den habe ich 2012 bekommen. So, hier kommen wir zum zweiten Subwoofer. Den habe ich nämlich 2014 bekommen. Von Universum. Ein mittelmäßiger Subwoofer wieder, so wie der davor, nur der hat diesmal 50 Watt. Das heißt, er hat schon mal ein bisschen mehr Power als der andere. Und ebenfalls für den Normalgebrauch nicht komplett ausreichend. So, jetzt bin ich hier wieder zurück. Ich habe ihn aufgebaut. Es muss noch Strom angeschlossen werden, aber es gab ein kleines Problemchen. Ich wollte den Subwoofer eigentlich hier hin tun, nur man sieht ja hier schon, es liegt überall nur Scheiße rum, ne? Controller, irgendwelche Boxen, Kleidung, was auch immer. Das musste ich hier leider noch wegsortieren. Und dann kommt der Subwoofer da in die Ecke. Hier auch. Hier sind sogar noch... Ach so, das ist die Verpackung vom Center, also von dem da. Und all mögliche Verpackungen stecken hier unter, also muss ich auf jeden Fall noch wegräumen. Im Voraus möchte ich nur schon mal sagen, dass natürlich der Soundtest irgendwie oder beim Basstest das nicht so wirklich wiedergegeben kann mit der Kamera hier, mit dem Mikrofon, denn es kann natürlich irgendwie dazu kommen, dass das Mikrofon das irgendwie nicht, keine Ahnung, richtig aufnimmt oder was auch immer, dass es sich dann irgendwie verzerrt anhört oder was auch immer. Deswegen entschuldige ich mich schon mal im Voraus. Und ja, wir sehen uns gleich.